Moin. Moin. Hey. Moin Leute, was geht? Das ist unser erstes Video. Wir haben doch gerade gesagt, du redest. Und ich rede nachher mit. Moin Leute, was geht? Ich bin Christian Ich bin Fabian. und heute ist ein sehr besonderer Tag. Das ist unser erstes Video und heute bauen wir einfach ein ultra heftiges Custom Rose de Prusse Bike auf von diesem Kollegen. Ja. Und jetzt ist erstmal kurz mein Bike dran. Nämlich, ich fahre gerade noch die Maxxis DTH-Reifen. Und also für Hallenfahrer sind die sehr, sehr gut, weil die einfach ein richtig geiles Profil haben. Aber ich fahre auch viel Street und in so einem Skatepark liegen sehr viele Glasscherben manchmal. Und ich habe gefühlt jeden Tag mit den Dingern Platten, weil die wirklich ein sehr, sehr weiches Gummi haben. Und jetzt habe ich mich ein bisschen informiert und habe mich jetzt für die Continental Race King Sport entschieden. Speed King Sport, sorry. 2.2 in der Falт Edition. Bei den Reifen ist halt sehr gut, dass die halt ein sehr, sehr hartes Gummi haben und dadurch halt einen sehr massiven Punchschutz haben. Und dann würde ich mal sagen, machen wir die Reifen jetzt mal ran. Ja. So, dann nimm du den anderen. 3, 2, 1 und... Oh mein Gott! Digga, wie heftig die aussehen. Alter. Geil. Okay, Nice. das hätten wir schon mal erledigt. Jetzt geht's mit Fabis Bike weiter. zu meinem Custom Bike aufbauen. Genau. Wir wechseln kurz oder wir bauen hier kurz um und dann geht's weiter. Genau. Also, Oh mein hier haben Gott. wir alle meine Bike-Parts, die wir gleich ranbauen werden. Ich fühle es auf jeden Fall jetzt schon. Die Laufräder, die habe ich einfach schon zusammengebaut, weil ich liebe es einfach. Ich habe die einzeln quasi bestellt, alles einzeln, die Narben, die Speichen. Also drum und komplett dran. Custom, wirklich komplett Ich habe es Custom. komplett custom selber gemacht, weil ich es einfach liebe, es einzuspeichen, zu zentrieren und so. Das macht mir einfach mega Spaß. Und deshalb, das wollte ich nicht mit ins Video packen, weil dann wäre das Video viel zu lang. Definitiv. Deshalb habe ich das schon mal im Voraus erledigt. Ja. Ja, wie gesagt, wir bauen jetzt das Bike zusammen. Kurz mal Überblick über die Komponenten. Also es ist viel Reverse dabei. Halt auch sehr, sehr gemischt. Aber Ja, es wird geil aussehen. An sich ist es auch ein Rose-Rahmen, Rose de Plus 2, wäre es eigentlich in Original. Die Pike haben wir dabei mit schönen Aufklebern in Gold. Genau. Denn halt, das ist halt ein blau-goldenes Fahrrad. Blau-gold-schwarz so mäßig, Jo. würde ich behaupten. Jo. Dann fangen wir mal an, bitte. So, und jetzt geht's los. Wir bauen erstmal den entspannten Sattelwein. Ganz wichtig ist natürlich auch immer alles einfetten. Wie man so sagt, am Fett darf man einfach nicht sparen. Man kann an allen sparen, aber nicht am Fett. Ja, übrigens auch nicht die Standardkurbeln. Muss man einfach mal kurz Oh zeigen. mein Gott, ja, stimmt. Einfach diese wunderschönen Kurbeln. Ultra heftig. KMC natürlich auch am Start. Also für mich persönlich die schönsten Kurbeln, die es gibt. Und für mich ist es einfach viel besser, diese Kurbeln, weil die XO-Kurbeln, die brechen einfach weg nach einer Zeit. Und das sind Alu-Kurbeln und die wiegen auch nichts. Wirklich nichts. Das ist einfach nur geil, diese Kurbeln. Ja, Lukas Knopfmäßig 3 Finger. Kennt man ja nicht anders. Ja. Dann geht's jetzt ab, Alter. Natürlich in den nächsten Videos, falls nochmal zu sowas kommt, dann haben wir natürlich auch einen Montageständer. Ja. Übrigens, nur mal so nebenbei, wir werden jetzt aktiv Videos hochladen, haben wir noch gar nicht erwähnt. Genau, einmal die Woche. Einmal die Woche Minimum. Wir probieren natürlich zweimal, aber wir haben halt auch noch ein Leben neben YouTube. Bis jetzt. Deshalb geht das noch nicht, muss arbeiten. Christian ist noch in der Schule. Ist halt ein bisschen kritisch. Aber auf jeden Fall bringen wir jetzt Minimum einmal die Woche ein Video. Genau. Mit dem Video fängt es quasi an. Ihr könnt euch auf jeden Fall mega drauf freuen, es werden sehr viele Challenges kommen. Ja. Ja, wie gesagt, Einfetten immer einer der wichtigsten Sachen. Hätte ich jetzt beinahe vergessen. Fett natürlich. Beste. Ja, lecker.
schön fett. Ich will es immer schön fettig haben. Also schon ein bisschen wenig. Ist klar. So. Ja, wie gesagt, einmal die Woche ein Video. Wir haben halt vor, ja, und übrigens, was wir auch vorhaben, weil wir wollen ja nicht langweilig in YouTube starten. Was suchst du? Ein Tuch? Das, Hinter dir da. Da, genau. wir wollen ja nicht langweilig in YouTube starten. Wir werden natürlich, ein Giveaway gibt es natürlich bei uns. Mhm. Aber das Giveaway ist damit zusammenzubringen, dass wir das Giveaway gibt es, dann gibt es natürlich Bike Parts, wie ihr hier schon seht. Gibt's denn, wir werden wahrscheinlich auch einen Lenker verlosen und so, das entscheiden wir dann spontan. Und das das Giveaway gibt es dann quasi, wenn wir 1000 Abonnenten. Das werden wir hinbekommen, wenn ihr alle schön Ja, liked. safe. Ihr alle da Like, draußen teilt, liked, abonnieren. teilen, abonnieren, dann kriegen wir auch die 1000 zusammen. Und dann habt ihr auch eine relativ große Chance, weil wir noch nicht so große Reichweite haben, auch zu gewinnen. Genau, mit 1000 Abonnenten, da sollte es eigentlich ziemlich leicht sein, bei so vielen Gewinnen Ja. auch was zu gewinnen. Oh, scheiße. Knappe Sache. Kniefe Sache. Goldene Spacer von Reverse. Genau, Reverse, goldene Spacer, wie er schon gesagt hat. So macht man's. Einfach erstmal hinschmeißen. Jo, Ich halt mal fest. schmeiß nochmal weg. Hast du dir gemerkt, wie viele rauf müssen? Nö, ich teste das. Das macht er wirklich wie ein geborener Profi. Aber das werden zu viele sein. Ja, so sollte das reichen. Dann der ultra sexy Vorbau. Ja, Reverse, Vorbau in Blau. Blau-schwarz. Okay. So. Ja. Der Lenker ist jetzt dran, der Vorbau auch. Wir haben kurz einen Cut gemacht, weil sonst hätte es einfach viel zu lang gedauert. Ja, könnt ihr mal kurz gucken, Ja, ich gehe mal kurz von vorne hin. wie es aussieht. Der Lenker wird natürlich gleich Ja, ist viel zu lang. Der wird auf jeden Fall gleich noch gekürzt. Ja. Ja. Okay, dann machen wir erstmal weiter. Jetzt sind die Griffe drauf. So, Das jetzt sieht super aus. sind die Griffe auch drauf. So, was machen wir jetzt Die Bar nächstes? 1 auch. Von Odi. Und jetzt kommt das letzte, dann ist das Bike fertig. Die Bramske. Ja. So, wir bereiten kurz vor und dann holen wir euch nochmal dazu. Bis gleich. So, also Leute, jetzt haben wir hier die schöne Magura MT5 rangebaut, auch mit goldenen Details. Das geht ja auch ganz leicht auszuwechseln. Da muss man, also vielleicht, wenn man die Dinger auswechselt, denkt man, dass man da irgendwas abschrauben muss oder so. Man kann die einfach mit einem Schraubenzieher rausklicken. So, jetzt geht's an den Rahmenschutz. So, ganz wichtig ist einfach, das wissen wahrscheinlich auch viele von euch, dass man den erstmal schön entfetten muss. Und danach am besten auch nicht mehr mit den bloßen Fingern berühren. Das geht ganz einfach mit Glasreiniger. Ganz easy. So. Sauber. Kurz trocken machen. So, jetzt sehr entfettet. Dann haben wir hier einen wunderschönen Rahmenschutz. Grüße gerne Lukas Knopf raus. Wir wollten eigentlich wie bei mir den von Lukas Knopf haben. Aber der war leider ausverkauft. Ja, das war auf jeden Fall nicht ganz so fresh, aber jetzt haben wir einen, der so ähnlich aussieht und der ist auch nice. So, dann wollen wir mal also den großen hier vom Oberrohr. Bei diesen Aufklebern ist es sehr wichtig, dass ihr so wenig wie möglich versucht mit dem Randkleben macht. Dass ihr sozusagen, wenn ihr es nochmal abmacht, könnte es sein, dass bei den durchsichtigen Stellen sich sozusagen so weiße Flecken bilden, weil sich der Kleber vermischt, sondern First Try ist am besten, wenn ihr den First Try raufbekommt. Deshalb gucken, wo die Mitte ist und am besten dann erstmal die Spitze mittig platzieren. So, das sieht doch ganz, ist nicht ganz mittig. So, jetzt haben wir die Mitte mittig platziert. Und jetzt gucken wir unten hin. Und unten ist das jetzt auch mittig. Und dann gehen wir einmal mit dem Finger hier lang. So. Und jetzt arbeiten wir uns ganz entspannt durch
kurz mal nebenbei muss ich erwähnen, wie fett es jetzt einfach schon aussieht, ohne dass es drauf ist. Aber man sieht jetzt schon, es wird richtig geil mit dem, sag ich jetzt einfach mal, Bodykit. Oh, Alter. Junge. Da muss man sich auch wirklich nicht schnell machen, sondern sich auch schön Zeit nehmen dafür, damit das auch richtig schön ordentlich wird. Ja gut, aber das Kleben dauert jetzt zu lange, um Genau. das alles aufzunehmen, wie wir es kleben. Ich würde behaupten, wir sehen uns gleich im Bike-Porn wieder, weil danach ist das Bike komplett fertig. Ja, und noch ganz wichtig ist nochmal kurz, wenn ihr die alle raufgeklebt habt, wirklich um richtig safe zu sein, geht nochmal mit dem Föhn ran, erhitzt die nochmal richtig heiß und dann drückt die nochmal ran, weil dadurch wird der Kleber nochmal richtig flüssig und dann, wenn er trocknet, wird er richtig fest. Ihr kriegt das natürlich später mit dem Föhn auch wieder ab, indem ihr den Kleber sozusagen wieder flüssig macht. Aber Föhn ist eigentlich auf jeden Fall auch sehr, sehr wichtig, egal ob ihr euch auch Kleber auf dem Helm klebt, dann könnt ihr damit die ganzen Macken rausmachen. Jo Leute, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wir haben uns wirklich sehr, sehr viel Mühe gegeben. Es werden sehr, sehr viele nice Videos folgen. Und was hast du noch zu sagen? Ja, lasst gerne ein Like da für den YouTube-Algorithmus und vergesst bitte nicht zu abonnieren. Und zu liken. Bei 1000 Abonnenten Ja, okay. gibt es ein sehr schönes Giveaway. Ja, dann bis zum nächsten Mal. Ciao.